Hallo, Koordinationswerkstatt Teil 1, Tag 1, wie auch immer. Meine kleine Sportskanone Benjamin neben mir wird mir ein bisschen helfen, euch Übungen zu zeigen, wie ihr im Moment ohne Turnen, Fußball, Tennis, euch trotzdem so ein bisschen sportlich, sowohl körperlich als auch mit dem Kopf, bei Laune haltet. Wir werden mal anfangen mit einem kleinen Rennen auf der Stelle. Gibt es mehrere Kommandos, wo wir einfach normal laufen. Eine Rechtskurve, eine Linkskurve, wir auf dem rechten Bein verharren, wir auf dem linken Bein verharren. Es gibt einen Wassergraben, wo wir rüberspringen und kurz vor Zielende zähle ich runter, 5, 4, 3, 2, 1. Dann laufen wir ein bisschen schneller und werden dann mit einem Zielsprung, mit einem Jubelsprung, genau, so sieht er ungefähr aus, ins Ziel hechten. So, Startschuss, wir laufen. Rechtskurve, weiter, Linkskurve, rechter Fuß, weiterlaufen. Linker Fuß, weiterlaufen. Jetzt kommt der Graben. Laufen weiter. Nochmal Rechtskurve. Eine Linkskurve noch. Dann kommen wir auf die Zielgerade. Wir geben ein bisschen Gas. 5, 4, 3, 2, 1. Ja! Geschafft. Das haben wir schon mal geschafft. So, jetzt. Entweder habt ihr ein paar Socken zu Hause oder einen Tennisball, wie ihr möchtet. Was möchtest du haben? Tennisball. Nämlich den Socken, aber den anderen. Jetzt machen wir einfach den Ball immer von der rechten in die linke Hand. Gut, das kann man natürlich auch mit 2 machen, indem man ihn einfach hochwirft. Nicht so hoch und beide wieder fangen. Jawohl. Macht nichts, wenn er mal runterfällt. Gut, kurze Pause. Möchtest du mit Auftrumpfen mal zeigen, was du jetzt für Glück hast? Ja, ich habe noch eine Idee. Okay, Ja, das war nichts. Gerade trumpfen, genau. Kannst du auch, wenn du mit links anfängst? Gut. Nochmal. Nochmal. Gut. Kurz verschnaufen. Jetzt gehen wir in die Knie. Mit der Socke in der Hand, genau. Und versuchen die Socke, dass sie immer von der rechten in die linke Hand geht, ohne dass wir beim Oberkörper hochkommen. Einfach nur die Arme bewegen. Wenn so runterfällt, kein Problem, ist ja kein großes Ei. Weiter. Wer sich ein bisschen fitter fühlt, kann auch weiter nach vorne gehen und das machen. Ein bisschen anstrengender als in der Vierfußstellung. Oh, flackt die Bohne. So. Jetzt stehen wir auf der Stelle und heben nur ganz kurz den rechten Fuß und bleiben dabei stehen. Solltet ihr anfangen zu wackeln, sucht ihr euch irgendwo auf Augenhöhe einen festen Punkt. Nicht eine Weggeschichte, einen festen Punkt. So, absetzen, linken Fuß. Wir machen ihn mal nach vorne. Absetzen. Rechten Fuß nach vorne. Absetzen. Rechten Fuß nach hinten. Absetzen. Linken Fuß nach hinten. Stehen bleiben. Absetzen. Rechten Fuß nach außen. Absetzen. Linken Fuß nach außen. Absetzen. Jetzt heben wir mal den linken Fuß hoch und den rechten Arm und gehen mit der Hand zum Knie. Und setzen dabei das Bein nicht ab.
Gut. Wechseln wir. Linker Arm, rechter Fuß. Auch wieder nicht absetzen. Eine Seite ist immer ein bisschen, wo man mehr wackelt. Gut. Sehr gut. Ausschütteln. Ball oder Socken, was willst du fangen? Ball? Ein. So. Schmeiß jetzt Benjamin einen Ball zu. Sage ihm zum Beispiel rechts. Er wird den Ball mit rechts fangen und den linken Fuß so ein bisschen annehmen dabei. Machen wir mal kurz vor. Also rechts. Ja, ist nicht schlimm, wenn er runterfällt. Wichtig ist, dass ihr das Kommando richtig ausführt. Wenn es mal schief gehen sollte, kein Problem. So, nochmal rechts. Gut, wieder her. Rechts. Links. Gut. Rechts. Und da hat er beides rechts gemacht. Ist überhaupt nicht schlimm. Reine Übungssache. Rechts. Links. Rechts. Links. Links. Rechts. Diese Partnerübung könnt ihr euch euer Geschwisterkind nehmen. Ja, Oma, Opa nicht. Risikogruppe, aber Mama, Papa, irgendjemand ist ja da. So. Hast du noch für eine Übung Lust? Ja. Gut. Eine machen wir noch. Wir machen das mal, was wir eben im Rennen gemacht haben. Das auf dem linken und rechten Bein fahren machen wir noch als Abschluss. Ne? Müde? Schwarz. So, wir laufen etwas und machen nur mal links, rechts, links, rechts, links. Zweimal noch. Rechts, links. Gut. Das war's für den Anfang. Wir werden für Woche etwas schwerer und steigern diese Übungen mit neuen Übungen, wie auch immer. Ich hoffe, ihr hattet Spaß. Wir sehen uns dann nächste Woche wieder. Danke, tschüss. Tschüss.